Ich muss sie killen, das ist verreckt. Ey, ich muss noch schnell vielleicht den PC neu Warte. Starten oder so. Wo hat es überall Gegner? Ah, hier, das ist eine Mülltonne. Das ist eine Mülltonne, gell? Nein! Doch. Ich sollte. Nein, ich habe jetzt Fraps nicht, aber ich könnte es schon abfilmen. Mach. Nein, aber ich habe noch das Fraps. Ah nein, Das habe ich nicht. Warte gut. Mal schauen, jetzt läuft gegen die Wand. Jetzt schiesst die ganze Zeit gegen die Wand. Was soll ich machen, ey? Das kommen viel zu viel. Warte gut. Du nicht einfach. Warte, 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 warte. Ich muss jetzt irgendwie. Irgendetwas stimmt nicht, ey. Irgendetwas läuft hier falsch. Wie das so lustig. Warte, ich habe es aufgenommen. Ein Teil, ich kann das nicht zeigen. Weißt du, man sieht echt, du rennst so rum. Dann machst du so und rennst gegen die Wand. Warte, was könnte ich jetzt machen? Ich muss schnell, ich lege schnell auf, Leute, gleich wieder an. Okay.